Grüezi miteinander. Ich habe heute ein kleines Geschichtskapitel. Und zwar Danfoss Kompressoren BD3. Der BD3 weiss ich nicht. Ich weiss nur, die PW-Chassis sind 1958 gebaut worden bis zum Nachfolger, der TL-Kompressor 1976. 1977. Und der Kompressor da kann man da aus der Chassisnummer ablesen, ist von 1969. Da habe ich einen Kompressor. BD3 mit Artikelnummer Danfoss. Unten ist ein Kleber von uns. Da ist der Danfoss BD3, Baujahr 1968. Sorry, der hier ist 1969. In der Woche 5 am Mittwoch. Und alle, die Danfoss-Serienummern entschlüsseln können, sehen das hier oben aus dieser Nummer das Baujahr. Also der Kompressor ist vom 8.60. Ich habe in einer Broschüre gelesen von der Secop. Sie haben 35-jährige Erfahrung mit Danfoss zusammen. Aber ich habe hier einen Kompressor, der ist ja schon 49-jährig. Wir sehen auch hier das Original-Netzgerät dazu, das Steuergerät. Darum geht es, da ist ein Gleichstrommotor mit zwei Wicklungen, also Südwicklung und Nordwicklung, wo dann elektronisch kommutiert wird. Das heisst, es wird die eine Steuerung angesteuert, die andere steuert, die. Und über eine Messwicklung stellt man fest, wo der Rotor steht. Da ist nach dem Engel Savafucci oder Heinrich Tölz Kompressor, der Stößel-Kompressor, wo ich ein anderes Video gemacht habe. Der zweite, nach meinem Wissen, vollhermetisch Kompressor für 12 Volt. Bauen ist das PW-Chassis geworden im 1968. Irgendwann hat man dann, 1958. Und irgendwann hat man aus dem gleichen Kompressor, wo 220 Volt geliefert worden ist, nachher einen 12 Volt Kompressor bauen. Eben, Beweis da, wir haben ihn aus dem 68. Secop weiss nicht genau, wenn sie die Kompressoren bauen haben. Ich habe bis jetzt keine vernünftige Antwort bekommen, vielleicht weiss das jemand. Bauen sind die geworden in Nordburg. Nachher hat man dann die Produktion verlagert auf Flensburg in Deutschland. Ich kann nicht viel mehr sagen zu diesen Kompressoren. BD3, Urgestein von Kältetechnik auf dem 12-Volt-Sektor. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag.